Hi. Okay, okay. Wir werden alle so schnell erwachsen. Sind wir doch ehrlich, das Leben als Erwachsener ist Kacke. Ihr seid zwar nun erwachsen, doch das Kind, das ihr einst war, das gelacht, geweint, gespielt und die Welt entdeckt hat, das wohnt immer noch in euch. Wir waren Kinder, Freunde, Liebespartner. Wir waren Schwestern, Brüder, Söhne und Enkel. Ich bin dann einfach vom Bundeskanzler. Waren egoistisch. Vielleicht der alten Zeiten wegen habt ihr Bock auf einen Vierer. Stur, vielleicht sogar hinterhältig. Wer ist denn so dumm, dass er da mitmacht? Ihr habt Fehler gemacht. Viele Fehler. Niemand liebt dich und niemand wird dich jemals vermissen. Und das waren gerade mal eure Ersten. Spinnst du? Ich habe etwas gelernt. Ihr wird nicht gespuckt. Ich bin nicht so geworden. Dass Menschen mir nicht nur zuhören, sondern... Weil die wichtigen Sachen alle mal durchgehen. Ja, können wir machen. Ab und zu auch mal antworten. Muss ich einfach in Ruhe gehen. Eine Fähigkeit, die Bäumen gänzlich fehlt, muss ich zugeben. Aber was ich vermisse, sind meine Freunde. Hallo. Die Klassenverabner. Schön, euch zu sehen. Das hier ist unser letztes Klassentreffen, das wir nun gebührend feiern. Alles, was wir bisher erlebt haben, auch wenn das schon ganz schön viel war, war gerade mal ein Bruchteil unseres Lebens. Danke für diese unvergesslichen Jahre ihrer Bauken. Es ist einfach so traurig. Abschiede sind etwas schweres. Joelle! Hey, hey, red mit mir! Joelle! Oh mein Gott. Einer von uns ist tot. Also lebt, liebt, verletzt euch gegenseitig, aber habt trotzdem Spaß, Bitches. Und vergesst nicht, das Leben ist eine Klassenfahrt.